Buenos Dias aus Bolivien. Entlang des Titicacasees reisen wir nach Bolivien ein. Mit 20 Minuten der schnellste Grenzübergang unserer Reisegeschichte. Bereits an der Grenze dann die erste Überraschung. Eines der großen Probleme Boliviens ist die Dollarknappheit. Daher nehmen sie verzweifelt jeden Dollar, den sie nehmen können, und geben uns mehr als 150% des offiziellen Währungsrechners für Bolivianos. Ein sonst schon günstiges Reiseland wird also nochmals um ein Vielfaches günstiger für uns. Kurz nach der Grenze verbringen wir einige Tage am See in Copacabana. Ein herrlicher Stellplatz mit Top-Sonnenuntergang und auch nur wenige Gehminuten bis ins Dorf. Die bolivianische Seite des Titicacasee gefällt uns deutlich besser als die peruanische. Wir haben mega Glück und landen dank eines Feiertages mitten in einem Umzug. Hunderte von Cholitas, die indigenen Frauen von Bolivien mit ihren wirklich bunten, wunderschönen Kostümen, ziehen durch die Straßen von Copacabana. Was für ein Erlebnis! Mit einer abenteuerlichen Fähre geht es dann über den See weiter nach La Paz, unsere nächste Destination. Underneath that moonlight, getting closer. La Paz. Nein, nicht die Hauptstadt von Boliviens. Das ist nämlich Sucre. Nach dem Ende des Silberbooms in der Minenstadt Potosí allerdings verlor die Hauptstadt Sucre an Bedeutung und daher wurde der Regierungssitz von dort nach La Paz verlegt. Somit ist dieser mit rund 4000 Meter über Meer der höchstgelegene Regierungssitz weltweit. Wir treffen uns mit Gerd, einem ausgewanderten Deutschen, der seit über 40 Jahren in La Paz lebt. Gerd erzählt uns sehr viel von den politischen und geschichtlichen Herausforderungen des Landes, was doch sehr spannende Einblicke gab. Wir verbringen den ganzen Tag zusammen und besuchen gemeinsam viele verschiedene Stadtviertel. Unter anderem natürlich El Alto, den auf 4100 Meter höher gelegenen Stadtteil, von wo aus man einen perfekten Blick auf die unteren Ebenen von La Paz hat. Und auch die Heimat von zahlreichen Schamanen, Hexen und Cholita-Ständen. Das Coole an La Paz ist definitiv die Seilbahn. Die komplette Stadt ist an ein sehr gut ausgebautes Netzwerk angeschlossen, so dass man die Stadt sehr bequem und einfach und vor allem auch mit tollem Panorama besuchen kann. Eigentlich wollten wir La Paz zuerst auslassen,
Dank Gerd allerdings hatten wir einen wirklich tollen Tag und haben die Stadt sehr genossen. Auf die Uyuni-Wüste freuten wir uns schon sehr lange. Mit fast 11.000 Quadratkilometer ist Uyuni die größte Salzwüste der Welt. Wir fahren mit Whaley im Norden in die Wüste rein und durchqueren diese, um dann im Osten bei Uyuni wieder rauszukommen. Zum Glück ist es im Moment trocken, so bleiben nur wenige Salzspuren am Fahrzeug hängen. Zudem ist natürlich die Gefahr, stecken zu bleiben, deutlich kleiner. Davor hatten wir doch ein wenig Respekt. In der Wüste zu campen ist definitiv ein Traum. Entweder irgendwo mitten im Salz oder auch bei den kleinen Inseln, die man hier vorfindet und auch besteigen kann. Die Wüste eignet sich auch sehr gut, um coole perspektive Fotos zu machen. Damit haben wir den ganzen Tag verbracht. Ist nämlich gar nicht so einfach, wie es aussieht, aber hat Spaß gemacht. Abgesehen davon, dass es einfach nur extrem hell ist und man am liebsten 5 Sonnenbrillen tragen würde, war der Besuch wirklich ein mega cooles Erlebnis. In der Stadt Uyuni gibt es zudem einen coolen Eisenbahnfriedhof, den Cementerio de Trenes. Die Eisenbahnstrecke diente dazu, Silber
Gold und Salz an die Pazifikküste zu transportieren. Nachdem das Geschäft allerdings in den 1940er Jahren nicht mehr florierte, hatte leider auch die Bahn ausgedient. Heute ist es einfach nur noch ein Friedhof mit coolen Lokomotiven und tollen Fotoobjekten. If I could travel back in time, I'd lay a blanket full of stars to brighten up the darkness of our sleepless nights. I'd find a way to make you smile. But I will break your fall, even if you don't love me, even if you don't love me. I will break your fall, even if you don't love me, even if you don't love me. Die Lagunenroute, eine Overlandstrecke, die bei vielen weit oben auf der Wunschliste steht. Auch bei uns. Wir fahren die komplette Südwestroute, was fast 800 Kilometer sind. Immer zwischen 4000 und 5000 Meter über Meer, durch die Puna, entlang von zahlreichen Lagunen, Geysiren, Flamingos und zum Schluss dann noch entlang der Strecke nach Tupiza, sogar einer Canyonlandschaft, die uns stark an die USA erinnert. Eine Straße gibt es entlang der Westroute nicht wirklich. Es gibt einen Hauptpfad und daneben zahlreiche diverse Pisten, wo man sich entweder eine aussuchen kann oder einfach eine neue Strecke wählt. Wir waren ein wenig besorgt wegen den Temperaturen. Es herrscht aktuell Winter in Bolivien, was den Vorteil hat, dass es nicht regnet und trockenes Wetter ist. Allerdings ist es auch sehr kalt. Nachts sinken die Temperaturen auf ca. -15 Grad und wir waren ein wenig besorgt, dass uns der Diesel einfriert. Whaley hat das aber super gemeistert. Der Motor ist jeden Morgen angesprungen, wenn auch mit einem kleinen Hüstchen, aber immerhin, wir sind nicht stecken geblieben. 6 Tage haben wir insgesamt auf dieser faszinierenden, wunderschönen Route verbracht und abends trotz eisiger Temperaturen sehr genossen. Ein Spektakel, das uns lange in Erinnerung bleiben wird. Das war knapp. Whaley ist gerade noch so angesprungen bei -15 Grad. Der
kältesten Nacht bisher. Ja, Glück gehabt. Wir haben ehrlich gesagt schon ein bisschen Sorgen, dass der Diesel uns hier einfriert auf der Lagunenroute. Aber nochmal alles gut gegangen. Bolivien steckt zurzeit in einer richtigen wirtschaftlichen Krise. Nebst der politischen Situation und der Korruption vor allem auch spürbar im Dieselmangel. Da das Land keine Dollarreserven hat und der Diesel importiert werden muss, gibt es nämlich eine riesige Dieselknappheit. Das Land kämpft zwar immer wieder mit dieser Herausforderung, aber so schlimm wie im Moment war es gemäß Einheimischen noch nie. Das Land hat keinen Diesel und wenn es Tankstellen gibt, die welchen haben, dann stehen Schlangen vorne dran, die bis zu 2 Kilometer lang sein können. Dies trifft natürlich auch uns und Whaley. Hinzu kommt noch, dass viele Tankstellen kein Diesel an Ausländer verkaufen. Dies kommt daher, weil der Diesel extrem subventioniert ist in Bolivien und wir als Ausländer mehr als das Doppelte dafür bezahlen müssen. Der Preis ist uns im Moment ziemlich egal, ehrlich gesagt. Die Herausforderung ist aber, dass die Tankstellen die Zapfsäulen nicht einfach so umstellen können zum Abrechnen und es daher ziemlich Grauzonenbereich ist, uns mehr dafür zu verlangen. Daher sagen viele, wir verkaufen gar keinen. Es ist also ziemlich Verhandlungs- und Glückssache, ob man irgendwo an einer Tankstelle Diesel erhält. Die Truckfahrer warten teilweise 3 bis 4 Tage und stehen in der Schlange. Für uns als Reisende ist das eher schwierig. Wir versuchen daher kreativ zu sein und suchen andere Lösungen. Das Einfachste für uns war schlussendlich, Truckfahrer auf der Straße anzusprechen, internationale Trucks mit großen Tanks und bei diesen Diesel abzuzapfen. Jeder 20. etwa hat zugestimmt und konnte sich so ein kleines Zusatzgeld verdienen. Zudem haben wir teilweise auch auf dem Schwarzmarkt Diesel in Kanistern gefunden. An der Tankstelle selber haben wir 2-mal getankt, indem uns die Tankwärter vor die Schlange fahren ließen, weil wir ja das Doppelte bezahlen. Nicht so eine schöne Situation, wenn man dann den Unmut spürt von den Fahrern, die schon seit 3-4 Tagen in der Schlange stehen und wir als Ausländer einfach vorfahren. Eine krasse Situation für das gesamte Land, weil wenn die Fahrer nicht unterwegs sind, verdienen sie auch kein Geld. Es ist definitiv ein Teufelskreislauf.
pero encontramos Diesel. Eigentlich wollten wir noch die Minenstadt Potosi besichtigen. Aufgrund des Dieselmangels allerdings ist ein 3-tägiger Streik und eine komplette Straßensperrung landesweit angekündigt, die wir nicht in Potosi aussitzen möchten. Schön ist die Stadt auf 4000 Meter nämlich nicht wirklich. Also auf nach Sucre in die weiße Hauptstadt Boliviens. Dort können wir uns ein paar Tage ruhig halten und hoffentlich die Stadt ohne Unruhen genießen. Als wir uns am Stadtrand befinden, haben wir allerdings festgestellt, dass Sucre den Streik bereits einen Tag vorgezogen hat und anfängt, alle Straßen mit Lastwagen und Bussen abzusperren. Wir sind da in der Stadt hin und her gekurvt mit dem Ziel, das Zentrum zu erreichen, wo wir hoffentlich in Ruhe stehen können, sind allerdings von Straßensperre zu Straßensperre gefahren und bereits ein bisschen nervös geworden. Aus der Stadt raus war nicht mehr möglich, aber ins Zentrum rein haben wir dann doch noch irgendwie geschafft. Wir finden einen schönen Stellplatz mitten im Zentrum, wo wir 4 Tage verbringen und die wirklich schöne Kolonialstadt von Sucre ausgiebig besichtigen. Wir entscheiden uns, ab Bolivien nach Brasilien ins Pantanal einzureisen. Dies, obwohl wir eigentlich wissen, dass im Tiefland Boliviens und auch in Brasilien ziemlich viele Waldbrände wüten. Die Fahrt ist sehr lange, es sind viele Kilometer bis nach Brasilien und mit den ganzen Waldbränden war es definitiv nicht so ein guter Start für uns. Das Thema Waldbrände und Brandrodungen hat uns emotional ziemlich stark mitgenommen. Es war unschön, dies mit anzuschauen. Hunderte von Kilometern und tagelang fahren wir durch die Brände und durch ziemlich dicken Rauch. Als wir dann aber endlich im Pantanal angekommen sind, wurden wir belohnt mit einer faszinierenden Tierwelt. Schlussendlich auch der Grund, weshalb wir dort hingefahren sind. Ehrlich gesagt haben wir gar nicht so viel gefilmt, sondern auch viel fotografiert. Aber die Highlights der Tieraufnahmen, die möchten wir euch nicht vorenthalten. Tausende von Kaimanen, Ameisenbären und natürlich das Highlight, die Jaguare. Auf einer Flusstour durch den Dschungel des Pantanals konnten wir 6 unterschiedliche Jaguare beobachten. Definitiv ein Tierreich, das uns fasziniert hat.
we just prayed for the other one, if we just stopped to help each other run. Yeah, if we could learn to love the other one, if we could pray for the other one, if we could look into each other's eyes and take the time to love the other one.